Amts geschafft zum jubeln ist es zu früh alter grießkram Lachst du auch mal Was das mal zu war nur ein spaß Ach du scheiße was ist das denn Oh Meuren Das war im Original definitiv nicht. Das war im Original. Wovon reden Sie? Ja, verstehe Es ist alles vorbereitet, was sollen wir tun? Sie schnappen Diese Viecher, schon wieder? Ja Ich frage mich, was passiert ist Ich mich auch Hoffentlich ist Wedge nichts zugestoßen Es geht ihm sicher gut Da Wer? Verdammt! Weg hier! Ja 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 Wir werden verfolgt! Schneller! Der Motor geht nicht mehr her! Gab's nicht noch ein beschisseneres Fluchtfahrzeug? Dieses Spiel ist einfach so durch, man! Dieses Spiel ist einfach so verloren, man! Wie großartig, ey! Ich liebe alles, was hier passiert! Ich bin komplett auf Nomuras Wild Ride Nummer 2, man! Nach Kingdom Hearts bin ich voll dabei hier! Wir werden dich stellen! Sofort anhalten! Zuwiderhandeln wir mit dir! What? Kommt mit einem LKW hier an, Mann! Ich verlass gut ab dich! Ja, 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 ich weiß! Ich fahre vor! Auf die andere Seite! Das ist nicht so einfach, Mann! Das ist nicht so easy! Ergibt euch! Sofort anhalten! Sehr gut! Und wir haben uns mit uns geendet! Und wir werden uns geendet! Ich hoffe, es wird uns geendet! Herz your eyes! Ich here... Und... Ah, fuck. Ah, das hat noch geklappt. Sehr gut. In diesem Scheißauto einfach, Mann. Das ist einfach so furchtbar. Das passt so gar nicht, Alter. Liebe es, Mann. Beste. Das ist einfach... Die Bürste-Fucking-Action, die fahren in diesem kleinen grünen Auto da vorbei. Das ist so großartig, Mann. Lord, nimm das. Hier könnt ihr uns nicht verfolgen. Ich verderbe dir nur ungern die Freude, aber... Da kommen mehr. Los, ring voll auf. Ich kann doch anscheinend noch irgendwie Distanz-Attacken machen. Auch wenn ich nicht weiß, wie. L1 zum Dreieck. Ah, stimmt. So ging das. Ah, stimmt. Ich bin ein Idiot. Das tut mir leid. Ich wusste, es ging irgendwie, aber ich hab einfach voll vergessen, wie es nochmal ging. War ja nicht noch eins irgendwo? Da kommt was. Oh, okay, ja. Gemeinsam schaffen wir es. Weiter so. Okay. Er entkommt uns nicht. Weg los. Mit mir. Weg los. Trag ich dich. Guter Block. Jetzt zum Gegnergriff. Jetzt. Das ist unsere Chance. Es geht weiter. Ich glaube, hierauf habe ich im Hard-Mode mal gar keinen Bock. Weil ich glaube, das wird voll schwer, die Dudes zu beschützen, oder? Du schaffst das schon. Zum Andren. Tsch. Wir zählen auf das. Nicht schlapp machen. Nicht schlapp machen. Guter Block. Jetzt zum Gegnergriff. Sehr schön. Guck mal, da fällt was auseinander. Gute Idee, Eris. Das haben wir ja nicht die ganze Zeit schon vor. Jetzt bloß nicht zu überstürzen. Ach, er haut die ganze Zeit zu, oder? Kann das sein? Williger Blechschrott. Laut. Alles in Ordnung. Ah, nice. Eine Falle. Ja. Vergabte Schweine! Wie? Haben die uns gehattet? Misty, gib nicht auf! Ich übernehme oben! Los, gib mir Deckung! Wir haben sie nicht. Im Tierkampf! Ich habe das Gefühl, du kannst eben auch nicht richtig ausweichen, oder? Da musst du durchfahren. Machen wir die Bewegung so ein Weg! Du hast es versucht, Bro. Ja. Ja. Feuer oder Raketen ab! Hört auf zu flattern und stürzt ab! Was, das? Getsu? Getsu? Das Schicksal sagt, ihr sollt aus der Stadt entkommen? Also entkommt ihr aus der fucking Stadt, Mann! Wir scheinen verdammt beliebt zu sein. Die Mäuren beschützen nicht uns, sondern das Schicksal dieser Welt. Das Schicksal dieser Welt. Da kommt was! Oh, oh! Letzu, langsam rechts, aber... Ah! Wie sie einfach jeden scheiß Gegner gemacht haben, man. Das ist so geil. So fucking gut einfach. Das ist so ein geiler Kampf. An einfach einer Kameraperspektive her, man. Wir zählen, das ist! Das ist nichts Gutes. Ich glaube, das braucht. Ach, uns geht keiner unter. Das war's. Ich bin's, nachlassen! Ich bin's, nachlassen! Vorsichtig! Zum Angriff! Na los, schneller! Du schaffst das schon! Ja! Halt das! Das gefällt mir nicht. Oh Gott, es soll jetzt bremsen, Brudi. Es geht weiter. Ah! Ey, dieses Spiel sieht halt legit so fucking sick aus. Mann! Es ist halt unfassbar, Mann! Wie schockt! Hier, was wir drauf haben. Wir wollen uns jetzt schicken, jetzt! Und da ist ein neues Spiel. Neue, was du willst. Es ist einfach. Das ist ja nicht wichtig. Du entkommst nicht! Nicht aufgeben, okay? Nicht überstürzen. Okay. Raster aus. Ist in Ordnung. Oh mein Gott. So, fix auf die andere Seite. Oh, komm. Oh, das ist fies, Alter. Volle Konzentration. Los, rein, voll auf! Und schützt mich doch! Nein! Ja, das ist schon ein bisschen besser. Oh, Gott. Es geht weiter. Weiter. Okay, wir haben es. Holy shit, Alter. Na los, durchhalten. Komm schon. Klaus! Übernimm den Kopf! Verstanden. Übernimm das. Das ist der Gedan. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Einfach nur. Halt, von mir aus kann das Spiel hier jetzt enden. Aber ich glaube, es geht noch weiter. Ich glaube, hier kommt noch ein bisschen was, oder? Ich glaube, jetzt geht es erst richtig los. Es kommt, es kommt noch mal, es kommt, jetzt, jetzt, halt. Brudi? Los geht's, so. So. Nehmen wir davon noch welche mit. Nehmen wir davon noch welche mit. Und ich glaube, mit 40 Megatränken sollte ich hoffentlich durchkommen. Bei allem, was hier gleich passiert. Okay, hier gibt's nichts Neues. Hier ist alles cool. Los geht's. Oh. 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 Der von Feu... Nein. Du irrst dich. Du bist im Unrecht. Von Gefühlen vernebelte Augen sehen gar nichts. Alles an dir ist falsch. Das Leben fließt durch den Planeten. Doch, wenn er stirbt, stirbt alles mit ihm. Der Planet stirbt nicht. Sterben. Bist du. Gleich. Der Schrei des Schicksals. Der Schrei des Schicksals. Jetzt kommt man endlich wieder zurück. Und dann wird man so begrüßt. What?! Mann, oh Mann. Der Preis der Freiheit ist gesalzen. Trage Träume im Herzen und was auch immer passiert. Bewahre deine Ehre als Soldat! Kommt und holt's euch! Oh! Beeil dich, Cloud. Wir sind… hier am Scheideweg. Wir sind weg. Hier entscheidet sich das Schicksal. Warum hältst du mich auf? Das frag ich mich auch. Was ist denn auf der anderen Seite? Freiheit. Doch die Freiheit macht mir Angst. Endlos. Wie der Himmel. Der Schrei der Welt. Ihr habt ihn gehört. Er ist die Stimme aller, die je existierten. Ihr Klagen, das die Welt durchzieht. Und das ist Zephyros' Schuld? Dieser Schrei berührt ihn einfach nicht. Ihn kümmern, weder Freude noch Glück, was das Leben lebenswert macht, versteht er nicht. Er hat niemanden in dieser Welt, um den er trauern würde. Er sorgt sich einzig um sich und den Planeten. Deshalb kämpft er mit allen Mitteln. Aber das ist einfach nicht richtig. Zephyros ist der wahre Feind des Planeten. Deshalb kämpfe ich. Und ich möchte euch bitten, mich dabei zu unterstützen. Zusammen können wir ihn aufhalten. Das weiß ich. Aber... Dann ändern wir das Schicksal. Von allen. Dann ändern wir unser aller Zukunft. Darum... habe ich... gerade gezögert. Uns bleibt keine Wahl. Wir müssen ihn aufhalten. Damit der Schrei... verstohlen kann. Was zum f***ing Fick? What? Was? Was? Ändern wir jetzt einfach das f***ing Schicksal? Wir sind jetzt einfach... Wir... We don't f***ing care, Alter. Aber wir machen einfach, was wir wollen, so. Das ist... Das ist... Holy shit! Brudi! What? Oh mein Gott! Kann ich nicht, Alter. Bin ich raus. Schaffe ich nicht. Kann ich... Mein Gehirn macht da nicht mit gerade. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Dude! What the f***, Bruder? Was passiert hier gerade? Es ist nicht in Ordnung so. Holy shit! Einfach nur... What is going on, man? Ciao.